Hast du gerade beichtet, dass du das alles machst? Nein. Ne? Nein. Bist du sicher? Das sehe ich nicht. Salut zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin heute mal nach Zürich gegangen, weil ich heute ein ganz spezielles Video filme. Es ist keine normale Strassenumfrage, sondern es geht heute ums Thema Krankenkasse. Das heutige Video ist gesponsert von comparis.ch. Das ist eine Webseite, da könnt ihr zum Beispiel eben eure Krankenkassen, Leistungen und Prämien miteinander vergleichen und nachher schauen, welche für euch am besten ist oder beziehungsweise wo ihr am meisten spart. Mal schauen, was ich hier für Antworten bekomme. Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Mit wem habe ich der? Wie bitte? Wie du heisst? Ah, Jasmin. Jasmin und? Jasmin. Jasmin und Jasmin. Ja. Wie steht's mit eurem Sachverständnis von Krankenkassen? Ganz schlecht. Ganz schlecht. Abgrundtief. Das ist der Idealfall. Was genau ist eine Franchise? Keine Ahnung. Das ist jetzt fast schon eine Frage. Keine Ahnung. 300 Franken muss man pro Monat zahlen. Das wäre die Prämie. Prämie ist scheiße. Pro Jahr. Franchise. Das ist quasi, die Franchise ist, egal was du machst, die ersten so und so viele Franken gehen immer aus deinem eigenen Portemonnaie raus. Und erst nachher wird quasi die Krankenkasse aktiv. Das ist die Franchise. Noch eine kleine Logikfrage. Wenn deine Franchise hoch ist, ist deine Prämie dann tief oder hoch? Was? Nochmal? Nochmal, nochmal. Hoch ist. Bro, ich bin dumm. Bro, Sis, du bist nicht dumm. Sis, was ist Mann? Entschuldigung. Okay. Ja, Pepsi Bike. Oh mein Mund, was sagst du? Ja, ich glaube, sie wird tiefer. Richtig, richtig. Warum? Ja, weil du ja schon viel selber zahlst. Super, jetzt ist der Groschen gefallen. Fantastisch. Ja, okay. Das ist jetzt eine Frage für die Dame. Was genau macht der Urolog? Muss ich das jetzt wirklich sagen? Nicht mit Uhren auf jeden Fall. Ich habe es gewusst. Für was ist ein Kardiolog zuständig? Keine Ahnung. Das ist doch irgendetwas mit Brüllen oder so, nein. Aber würdest du zum Beispiel weniger rauchen, aufhören zu kiffen oder nicht mehr so viel trinken, wenn deine Prämie irgendwie, sagen wir mal, 30 Franken weniger wäre im Monat? Ich rauche nicht, ich kiffe nicht, ich trinke selten Alkohol, also von dem her nein. Nein. Das wär's dir noch nicht wert? Nein. Da muss schon mehr haben? Ja. Für wie viel würdest du mit dem Kiffen aufhören? Ich kiffe nicht mehr. Ja, ich würde es nicht machen, weil ich kiffe, ich saufe, ich rauche. Nein, ich trinke nur Mineralwasser. Nur Mineralwasser? Okay. Dann glaubst du doch nicht. Bam! Ja. Jetzt hast du mich geowned. Ja. Würdest du zum Beispiel 30 Minuten am Tag joggen, wenn deine Prämie 50 Franken günstiger wäre im Monat? Ja. Würdest du? Ja. Du könntest dir jetzt das vorstellen, 30 Minuten am Tag so zu machen? Ja. Bitte! Das sind noch keine 30 Minuten gesehen! Würdest du zum Beispiel, zum ein bisschen Geld sparen bei deinen Gesundheitskosten, dich im Ausland behandeln lassen? Nein. Mach ja. Machst du? Mach ja. Wo gehst du zum Beispiel? Zum Beispiel meine Zähne und alles mache ich immer in der Türkei. Okay, cool. Ich habe mal meine Augen lasern lassen im Ausland. Aber nicht nur, weil es billiger ist, sondern weil es in Istanbul am meisten gemacht wird. Ja. Würdest du zum Beispiel eine Impfung dir selber gerade gern, statt einen Arzt das machen zu lassen? Nein. Nein. Das würdest du nicht machen? Nein. Würdest du zum Tierarzt gehen, wenn es billiger ist, wieder normal ist? Fix schon. Also Tierärzte sind ja auf Tiere spezialisiert, nicht auf Menschen. Auf Tier spezialisiert. Gut, spezialisiert. Oh. Ja, das ist eine blöde Frage. Sie zerstört mich die ganze Zeit. Würdest du dir einen Zahn ziehen? Mir selber? Ja. Ja, wieso nicht? Jetzt müssen wir noch ein paar Quizfragen haben. Ja. Und zwar musst du einfach Ja oder Nein sagen. Okay, zahlt die Krankenkasse die Pille danach? Ich glaube... Nein. Was? Zahlen? Weißt du, was die Pille danach ist? Wenn du schwanger geworden bist und noch eine Pille einwirfst? Ich was? Zahlt sie zum Beispiel ein Burnout? Ich glaube schon auch. Okay. Nein. Nein. Zahlt sie eine Sexsuchtbehandlung? Vielleicht in einem gewissen Maß. Zahlt sie einen Zeckenbiss? Ich glaube auch, ja. Wenn dich ein Zecke beißt. Ich weiß schon, was es ist! Bro, nein! So dumm bin ich jetzt auch nicht wie du. Schlag sie doch nicht ab! Oh, okay. Okay, dann nehmt euch bitte. Okay. Ja, ich glaube schon, ja. Zahlt sie, wenn du dich ins Koma getrunken hast, den Spitalaufenthalt? Ja, nein. Ja, glaube schon. Und die letzte Frage, wenn du eine Schönheits-OP machst und die irgendwie nicht so gut rauskommt, würde sie dir eine Korrektur-OP zahlen? Ja. Ist ja selber schuld? Nein. Nein, ich glaube nicht. Ja, vielleicht. Das war es mit dem Video aus Zürich. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns sehr über einen Daumen nach oben und über ein Abo freuen. Und wenn ihr euch mehr zu eurer Krankenkassenprämie informieren wollt, wenn ihr einfach mal vergleichen wollt, wenn ihr schauen wollt, was könntet ihr eventuell noch sparen oder wo könntet ihr noch mehr Service holen, dann schaut auf comparis.ch vorbei, das ist gerade unten verlinkt. Und ansonsten bis zum nächsten Mal. Tschüss!